Der Sohn eines großen Vaters, Franklin D. Roosevelt Jr., 34 Jahre alt. Roosevelt Jr. erhielt jetzt einen Sitz im amerikanischen Kongress. Hier eine Aufnahme der Präsidentenfamilie aus dem Jahre 1932. Der junge Franklin, heute 64. Kongressmitglied in Washington. Schon zuvor hatte sich der junge Roosevelt in staatsrechtlichen Angelegenheiten einen Namen gemacht.